Hilfe, ich schreie um Hilfe, zu dir, hörst du mich Gott? Nachts versuche ich dich zu greifen. Denn ich finde keinen Schlaf. Ich denke an dich und werde traurig. Wo bist du? Mein Herz ist voll Angst. Ich finde keine Worte vor Sorge. Meine Augen starren in die Leere. Die Schreie der Toten wecken mich. Meine Augen füllen sich mit Tränen. Hat Gott, der Herr, uns verlassen? Ist die Güte der Ewigen aufgebraucht. Ich denke an die vergangenen Jahre, die so weit weg scheinen. Ich denke an den Frühling, der auf jeden Winter folgt. Ich warte auf ein Wunder. Versuche sie in den kleinen Dingen zu entdecken. Du hast die Menschen durch die Wüste geleitet. Dein Geist wurde durch Mose, Aaron und Miriam Wirklichkeit. In deinem Geist kämpfen Menschen ohne Waffen für ein Ende des Leidens, für Gerechtigkeit. Vater, unser im Himmel, Geheiligt werde dein Name. Dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft! Amen. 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 Vielen Dank.